park in that spot. What do you think? What? We can take my car, hook up the chain to this Gewunderwagen and pull it out. No, I don't think so. Yeah, sure. Where are you from? Germany. Here. I lived a while in Los Angeles. Ah, okay. The shades of beige. Okay. Not so many. Sure. Hi. Gestern war noch gut. lustig. I will. Yeah, definitely. Let's go. I mean, it's the same chassis as the Cayenne, you know. Yeah, Same friend of mine owns it. Where are you going? What do you mean? Right now, your tour. All around the world. This He all loves is too Italy. high. This is all too high at the moment. The high roads. Most of them will be closed now. Yeah, it's, Abuja. I think there's snow now. Yeah, there is already snow. Yes, for sure. It's above 2000, but Sicily, I definitely recommend. Yes. It's a complete south of Italy and it's beautiful. No? And maybe you can drive where's the volcano. Now it's breaking out. Maybe you see something. Ah, lovely. Yes. Yeah. I can be like Pompeii. Yeah, the Etna. The Etna is starting to. Great. Sounds exactly the place to go. You can keep it if you want. No, I don't have space in the car. No, I live in a small car. He is homeless. Thank He you. lives full time Yeah. in his car. Yes. No, Yeah. that's for sure. That's totally fine. Wischbrock. And here, that's the best part on the Did you learn to weld on that? No, this was in a shop in Romania. In a shop, so you paid actual money for that job. Yeah, a little bit. Cool. No comment. and you ready? Why? Because the latesman fucked it up. Lead lock. We go for 21 and more Sidewall. tire. Yeah. Yeah. And then in the back of the car. What are you actually running right now? 22. 22s. Yeah. Okay. 21 is the closest you can go, right? Ja. Gibt's That's da close. was? In 20? In 21 gibt's nichts, gell? 21 Gibt's noch nichts, oder? bei Delta. Ja. Doch. Schon? Ich dachte Diese 18. Beatlock-Felgen. Die würden auch richtig fett auf den Hit Kopf. a few rose bushes. Yeah. Well, that's gonna But pop out. definitely the first thing But you should change are the tires and Yep. the rims. Then we discuss about the bumper in the front. Yeah. And the roof rack. That's mine. The fridge. This is American, yeah. No, this is South African. South fridge. African. Yeah. It's nice because it has freezer. Yeah, I know. So this is a South African car. I've got like my that's stove That's true. That's true. in here. And then this is my bed. So actually this, if you can see, folds down right along here. So I can sleep in there. Yeah. That's the second apartment. No, that's the TV mount. I see. Yeah, Where's the TV? I threw it in the trash in Los Angeles. Okay. So that didn't work out. Well, it served its purpose to make a video. You know, the reason I put, and this thing is so annoying because I have the parking sensors, so it sees this. This was nice though when you were like, I was trying to roll hay bales, you know, and look, it stores my chairs, but I want to get rid of this. The only reason I had it is because I thought maybe we make one more video driving around Right. in Germany with the TV back here, telling people in the left lane to get the fuck out of the left lane. We're gonna make some friends. And the police because the license plate is... It's obstructed, yeah? Yeah. No, it's nice. I don't have to buy the vignette in any country. But yeah, all the police keep stopping me because I have not a front license plate. Like when I'm camping Right. places. They're like, oh, where's your front license plate? Yeah. I'm like, And you're only running provisionals, right? what do you mean? Provisional license plates. What do you mean provisional?
That license plate, is that the final one that you're getting? Yeah. No, it's not the temporary one. This is permanent license plate. Yeah. I think it's good. But why a Lambo? Next year. Why? Because He love Italy. Yeah, 'cause it's He crazy. love Italy. it's nuts. You know, I mean, I'm an Audi fan. True and true. Doesn't make it better. But yeah, no, the Cayenne would be more practical for sure. But that has been overdone. But I mean, yes, exactly. I have 2 of them, so I Exactly. know what I'm talking about. This is I am pioneering Lamborghini overlanding. And most of them doesn't survive the war, so. However, given how much these cars can depreciate, they might be actually a bargain deal 10, 15 years down the road. We'll see. I mean, The LMO2, nobody wanted that before. It's now like super expensive. But Lambo is working on a rally car. They already introduced some pictures. on the Huracan based based. off the experience with our 911 Dakar. Okay. well, they have the Serato. Yeah. That was only built because of the Dakar, basically. So you have Can't like talk you about can but you have something you We you go play back? with your Yeah, friends. let's go back. Mein Kumpel, der Knecht ist dort. Oh, danke, Basti. So, back to the studio. Ich schau mal. Ist alles gut hier? Yes, it's okay. However. Man, you slam those doors like it's a Gewunderwagen or something. Uterus. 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 Uteruswagen. Uteruswagen. So I think I finish Okay. now my car. So. So, ja, mir ist da was passiert. Und zwar ist mir ein Krümmerbolzen abgerissen. Was das zu bedeuten hat, was das für ein Act ist, weiß wahrscheinlich nur jemand, der es schon mal weggemacht hat. Also ich hätte jetzt 2 Optionen gehabt. Einmal den Motor jetzt ziehen. Aber ich dachte mir, ich ziehe den Motor jetzt nicht, kein Bock. Oder ich mache den Kotflügel weg. Ich habe mich für Zweiteres entschieden. Kotflügel ist weg. Ich zeige euch mal, was das für eine Operation war. Ja, das ist quasi alles wieder von vorne quasi. Und nur weil mir hier man sieht's hier, da diese Krümmerschraube abgebrochen ist. Ich könnte echt heulen, aber es ist so wie es ist. Ich kann es nicht ändern. Ja, eine nette Übung quasi. So, ich habe das Teil jetzt tatsächlich rausgekriegt.
ohne irgendwie bohren zu müssen. Und die war wirklich drinnen abgebrochen. Ich hab echt Glück gehabt. Mal wieder nur Glück einfach nur. Glück im Unglück. Ich war gerade beim Freundlichen, bei Ruß und Jesinger, beim Steff, bei dem Spätzle von mir. Und habe da jetzt gerade noch die Ersatzteile geholt, die ich benötige. Also quasi neue Krümmerdichtungen, neue Krümmerbolzen. Ja, jetzt baue ich das ein und dann hoffen wir mal, dass diese Geräusche, die ich hatte, weg sind. Weil ich vermute ja, dass ich die Krümmerdichtung falsch schon drauf hatte. Ja, in diesem Sinne. So, einen wunderschönen guten Morgen. Also, ich bin gerade wieder am Zusammenbauen von der G-Klasse. Ich habe den Seilzug gewechselt von der Motorhaube. Da ist ein neuer drin, weil der alte, ich zeige den euch mal, der war so fritte, geht gar nicht. Mal kurz. So, da ist der alte. Also das ist quasi an der Zugseite. Das war hier auf der Schlossseite quasi. Total am Arsch. Wenn man das so sagen darf. Und hier und da und überall, der war komplett zerfetzt. Da war es auf jeden Fall Zeit. Also hat es sich gelohnt, die Kotflügel mal wegzumachen. Wegen dem Teil nicht. Aber egal. Dann habe ich hier nochmal alle Kabel fresh gemacht. Hier neu ummantelt. Wirklich alle. Habe die Kabel nochmal sauber verlegt. Die Ummantelungen hier, die haben sich an so vielen Stellen aufgelöst gehabt. Die habe ich komplett, der gesamte Kabelbaum ist komplett überall damit neu ummantelt worden. Auch der Motorkabelbaum habe ich gemacht. So, ja, und jetzt mache ich den wieder zusammen. Das Klackern, das kam jetzt halt nicht von den Ventilen, ich meine, kam nicht von den Einspritzdüsen. Ich hatte ja gehofft, dass das die Einspritzdüsen sind. Dem ist leider nicht so. Ja. Da ist der Schwan. Der hätte ja eigentlich schon längst voll sein müssen. Da ist exakt einer, der so ist auf der rechten Seite und auf der anderen Seite vermute ich auch sowas. So Leute, also ich bin jetzt bei MKW und zwar ja mit meinem Motor, da habe ich ja nach wie vor ein paar Themen. Der läuft an sich richtig gut. Ich habe nur Geräusche. Und jetzt komme ich nicht mehr weiter. Jetzt haben die von MKW mir gesagt, hey, bring doch einfach das Auto vorbei. Wir gucken uns das zusammen an. Du kannst ja mal so weit demontieren. Und dann schauen wir uns das gemeinsam an und machen uns auf die Fehlersuche, weil ich habe es leider nicht mehr gefunden, das Thema, und weiß auch nicht, wie man das alles prüft. Das sind die Experten am Schluss und deshalb bin ich jetzt wieder hier. Dann seid mal gespannt. Ich bin immer noch bei MKB und es mal wieder eskaliert. Ja, G-Klasse auf Hebebühne. Motor ist noch nicht fertig. Wir warten auf Auslass. Hydrostößel, die sind nämlich nicht lieferbar gerade. Einlass sind schon verbaut. Ich zeige es euch mal. Die habe ich alle schon neu drin und die fühlen sich ganz anders an als diese Schrottdinger, die ich bei Autodoc gekauft habe. Never, ever mache ich das nochmal. Okay, whatever. Was ist passiert? Ja, das Getriebe ist draußen. Und warum? Ich habe mir gedacht, hey, wenn ich jetzt hier die Möglichkeit habe, komm, lass das Getriebe überholen, neu abdichten und mach gleich alles. Dann ist es erledigt. Als hätte ich nicht schon genug Geschäft, machen wir jetzt noch mehr Geschäft. Damit ich also die Hoffnung habe ich ja, dass ich quasi in Zukunft ein bisschen Pause habe vom Schrauben. Ja, in diesem Sinne, ja, ich mach mal weiter.
Den Unterschied. Neuer Kühler. Fürs Getriebe, Ölkühler. Alter, und guck mal, wie der